Bei diesem Muster entstehen kleine hübsche Schleifchen auf glatt rechts gestricktem Grund. Stricken Sie 4 Maschen links, dann den Faden hinter die Nadel legen, die nächsten 5 Maschen links abheben, den Faden wieder vor die Arbeit legen und die nächsten 4 Maschen links stricken. Auf der rechten Seite der Arbeit sehen Sie nun einen Spannfaden. In der nächsten Reihe stricken Sie alle Maschen rechts. Wiederholen Sie die beiden Reihen noch 2-mal. Sie haben 3 Reihen mit Spannfäden gearbeitet. In der nächsten Reihe stricken Sie alle Maschen rechts bis zu der Stelle, an der Sie den Schleifenknoten arbeiten. Stechen Sie mit der rechten Nadel unter den 3 Spannfäden von unten nach oben hindurch in die nächste Masche auf der linken Nadel. Stricken Sie diese Masche rechts ab und ziehen Sie den Faden unter den 3 Spannfäden durch. Lassen Sie die gestrickte Masche von der linken Nadel gleiten und stricken Sie im Muster weiter.